Ich lebe mein Leben in wachsenden Ringen von Rilke. Ich lebe mein Leben in wachsenden Ringen, die sich über die Dinge ziehen. Ich werde den letzten vielleicht nicht vollbringen, aber versuchen will ich ihn. Ich kreise um Gott, um den uralten Toren, und ich kreise jahrtausende lang. Und ich weiß noch nicht, bin ich ein Falken, ein Sturm oder ein großer Gesang?